Kritische Kinderwitz aber mit deinem Namen Alle Kinder jubeln dem Tier zu, außer Aria, die hängt am Stier Das ist nicht gut Alle Kinder helfen in der Psychiatrie, außer Fiona, die ist Mitbewohner Alle Kinder halten noch vor der Klippe, außer Isabelle, die ist zu schnell Alle Kinder spielen in der Natur, außer Ella, die muss in den Keller Ja, richtig so Alle Kinder werden entführt, außer Vanessa, die ist der Erpresser Alle Kinder feiern Weihnachten mit der Familie, außer Anna, die hat keine Mama Alle Kinder sind frei, außer Sam, der ist im verdunkelten Van Alle Kinder sind cool, außer Andion, der ist ein Hu-